Märchen hieß es im Remschen. Aber spät im Solich. Die Kronblüt fand Solich. Etwo in Aulat hiet, ist dem Märchen, wohlig noch wohrworen. Du läfst in den armen Schlieper mit seiner Frau, in dem kleinen Kotten am Lob der Wopper, beim Solich. Sie mussten sich büß umdon und hatten nicht viel zu eten. Lust des Sonntags kochten die Frau in ihrem aulen, verböden Pott immer lecker Riesbrei. Stiefen Ries, für alle mit Zucker und Knehl, war früher jetzt ganz besonders. So mit den Joren kriegten die Schlieperschlütt ihr erstes Kinken. Baul kumme zweite, und wie drehte Hungerweges vor, seit die Frau jen den Mann. Unser Familie wird schröter und schröter, und dat Breidöppen schien's immer kleiner. Verbruken einen neuen Riespott. Oh nee, rief der Mann, dafür haben wir kein Geld. Frau pragisierten. Weißt du wat? Ob der Anger Fluss sitten und oben Hu in den Wupperbergen. Du Deb im Busch innen, leben doch die kleinen Händelmenscher. Die haben bestimmt pöttete Döjes vom glänzendem Schrötz. Du meinst, ich soll hejon und bei die Männeker froren, auf die aus den Portlinen? Sie nickten. Jod, seid he, ich will versuchen. Ihr dehntet ut im Kotten und stachsten mit der Schaulten um Anger over der Wupper. Ging vom Weg ab und stich den stärksten Berge rob in den deepen, steken, düstern Busch. Und kommt es Löwen. Nur langem Söken troff ihr Anger Huhenböken ob die Händeln. Die husten du in den Fels spalten und lökern. Jen Dach seid der Schlieper dem Händelkönig. Jo, jen Dach auch, rüsten die freundlich zurück. Saat, was bringt euch bei uns zu Huh auf den Berg? Drop vertraut ihm der Mann von seiner Frau und den Kindern. Und von dem Pötschen, das füllte klein wurden wohr. Ich will euch gern helfen, seht die Händelhauptmann, und juf ihm nen druten Kochbord. Er war verjett nit, wat men gelernt hätt, mut men wir bringen. Die Schlieper bedankten sich froh und schuf mit dem Pott den Berge hopp heim an. Nee, wat nen Staats in Riespott, fraut sich die Schlieperfrau. Drohen sie nun vernüss, stockten ordentlich et Für an und kochten einen Riesenberg Riesbrei. Dat wurden Multit. Übe voll wurden die Tellern. Die Kinger wurden endlich wieder ins Bucke satt. Zum Dank litt die Familie den dicksten Kletschbrei, einen dicken Kletschbrei für die kleinen Menschen im Pott, den der Vater wie retour breit. Wat hatten sie freut, denn sie auch jetzt von dem Stiefel Ries jetzt mitkreien. Er könnt das Ding in jeder Tiet wie gut lieben, versprach ihm die Händelhauptmann. Und so jinget nu jeden Sonntag. Die Schlieperschfamilie und die kleinen Bergmenscher wurden gut nobern. Aber du sitzt am Berg, oben im Solich, kriegt nen Angern Schlieperbaut spitz, wat du für nen Hangel im Jank war. Pass op, seid ihr eines Stars in dem Welt. Ich will auch eins über de Wopperjon und sinn auf die kleinen Knürveln aus auch nen Portlinen. Nee, wart, rieb sinn Frau, am besten frucht nur ner Jöhlenpann. Was meinst du, wie sich dann de Lütt in der Begehende de Ohren ut dem Kopf kieken? He ging hin und sich, he kam mit ner Jöhlenbrotpann zurück. Drop lebt die Frau mit dem blätzenden Dinges, Dingen langeste Brängen und Strongsten. Hey, hey, kriegst sie zu hören, was bist du für nehmen worden? Drop trocken Emma Miso, ja neuschirsch über de Woche, und klommen den Berge rob, sich bei den Händeln Pannen und Pötterte liegen. Aber keiner lädt den Männchen beim Retourbringen jetzt vom Eten in Pannen oder Pott drinnen. Das wär nicht so schlimm gewesen, viel schlimmer war, dass sie die Pötscher und Pannen
Blüß, dreckelig und fies mit Knast und Schmer. So ja verblötscht und mit Katschen wie er joven. Sie bierten wie zweite Drittbötte. Do drüber wurd die Händelkönig argwürdig und flogten. O Zackerment, die Ussels lütt vom Solicht, Frohe, so laut, dass sie den Stämmen rings in den Wopperbergen widerhalten. Ich verwöchse, ich wöch den Solion, ob ewig krummt Bein an den Balch. Und so komet. Von der Tiet an, bis ob den Hüdiendach, man kann es sich von Dach überall in den Stroten besinnen, schlappen und schobeln die Lütt, ob krummen Bein die Gezoli. Ich sag halt, denn du Ritter Jäger im pekschwarten Kleid und mit in ihr Kinger, war weht nicht nau, ob Bärtingen drob, set die schneewitte Frau. Sie jöchst an der Langes, im Sumpelchen lang, er hört Engels schlieken und Söten Gesang. Doch jott er drob an, ob dat Frau Mensch jans wit. Schnapp! Kritt euch der Jägerschmann schroff am Schlawit. Ihr bührt euch herob und sie nehmen euch mit. Durch de Stieg düstre Heid um gefährlichen Ritt. Sie jahren mit euch durch de Sömpe dahin und nimmer mi kritt men von euch jette Sinn. Fleht zu. Oder so ähnlich, ging Mols in Lied. Es klingt her und ne uraula Tiet. Durch ihr Hungerde, lang noch Ida Graf Kessel und de Freifrau Amalie im Aulen Hackeser Schlot residierten. Du wurde Olixer Held, noch ein Held, voll von Ehrengab. Bloß hier auf Do stungen Baum. Und das lang, wo durch Toren von Depen, gefährlichen Sümpen, Domuls in den Hüsern und Hofschaften am Rang der Heid, songen die Öllern den Kingern das Lied vom ewigen Jäger, so wie sie es selber von Ehrenöllern gehurt hatten. Auch die Kinger vom Schöper Henner, mit Mörken und den kleinen Zöster, mit Roseling, kannten das Lied. Es war eines Hofes im Spätsommer. Du hatten sich dem Schöper drei Schope von seiner Herd unter Kau durch die Kürt gedonnen. Ach, et holp nix. Der Henner und sin Frau mussen mit Fackeln ruht ob et feilt, die dir söken. Der schmeitrige Wolf schlägerem. I dat se jingen, scherpten de Moder den Kinger noch in. Jot bloß nit rund in de stiegdüster Heid, denn du Ritter Jäger im pekschwarten Kleid. Ja, jo, rieb der Möhr, und war weten nicht nau, und Pferd hingen drob, sit die schneewitte Frau. Jo, da dat wit, seit der Vater. Drob trocki mit sinnem Wiefloss. Ewa, se wurden noch nicht lander Butten, du wurden die Kinger alt, oje nötig. Men weht jo, für Blaren, die waden mötten, können all 10 Minuten in half Ewigkeit sinn. Se doten beiz ihr Nasenplatt an der Rutten. Süchst du den Vater? Süchst du den Moder? Froden mit Ruseling. Nee, ich sind keinen Schimmer von ihren Fackeln. Vielleicht sind sie rob in den Hackeser Busch. Oder meinten sie Zöster, ob einmal büß bang. Oder der Wolf hätte sie freten. A wat, sollte Mör dat Kleinte beruhigen. Ich löf, du hängen wie in der Heid, blitzten Leid von den Fackeln. In der Heid? Betrüßgen. Du jöchst der taivje Jägerin. Und i dat die Jung sich versuch, liebet Roseling durch den Stof in den Jang unter dürene Rut in die Haie neid. Wart, wart, rieb der Möhr. Und hier juschten Hänger im Heer. Nun stungen sie Beiz an der Heech und lurden in die düstere Heidlampe Rut. Ich sinner kein Leid, wesperten dat Klein. Er war dann, schämmerten du und dem Hai, hänger dem schwachten Heidstrükern, irrjes jet wittes. Kurtrop, wo fand du ein Ruschen zu hören? Da Möhr fispelten seiner Zwester in Uhr. Du, das ist bloß der Wink. Nee, meinten et, das klingt mal grad so, was wär du ömmes am Singen? Am Singen? Nur wurde die Möhr ever bang. Das ist sicher die schneewitte Frau. Lauf sie in Husretour, Jon.
Die witte Frau, nee. Das Huseling Schottenkopf. Das ist doch ein schäbige, schrabbige Hex. Aber die Stimme, du, die klingt so schön. So wunderschön wie Van der Maude. Hör doch, Enz, was sie singt. So spätzten sie Uhren und hörten. Leif Kinger kommt bei mich, ich sind alig no. Der Vater ist i, auch de Schöper sind du. De Mama, stracks leben sie los. Vom Weg ab ruht in den Sompier lang. Der Frau hänger drin und dem Söten Gesang. Sie gingen drauf an, ob dat Frau Mensch ganz wit. Schnapp, kriegt sie der Jägerschmann, schroff am Schlawit. He burze erob und da nom he sie mit, durch de Steg düstre Heid, um gefährlichen Ritt. Sie jösteten Welt durch die Sümpfe dahin. Paul war von den Kingern kein Spiel mehr zu sinn. So wie es geht dat Märchen. Nu macht man sagen, es ist bloß ein Märchen. Es wär ja nicht wahr. Aber wie ich nölich des Ofes und dem Engelsberger Hoffrut komm, such ich mit eigenen Ohren, wie Reiz und dem Bosch im schwebenden Hay jet Wittes obblitzen. Und dann hurt ich so jet wie in Stimmen. Also Kinger, nee, ich kann euch sagen, so sind ich ever gelopen. Was heste, was kannste? Ich leb durch den Hai und irges jet hinger mal her, nen kaulen Fisch. Oh nee, et hat mich Paul am Schlawit. Ich weet nit mehr, wie ich die Strote rob und heil und im Nebelsbosch erut komm. Bloß heit, dat weet ich. Ich jo nit mi neiz durch de Olixer Heid, denn du Ritter Jäger im piekschwarten Kleid und mit ihm ihr Kinger verwebnet nau und Pferd hingen drum sind die schneewitte Frau. Mit Junhild van Drewert. In Aula Tiet leften im Nonnekluster Tich Drewert in Jungfer. Junhild genömt. Junhild, wo komm und den Kingerjoren ruht, du hatten den Eulern, wird in den Frauenstift gegeben. Hie wor ein staatse Frau dem Boden. Schön woret, fromm und bescheiden, all Undot war im Fremd. Eines das kommen den jungen Klusterbruder, ist Bichtvater in der Drewarder Kluster. Hie verkeckt sich in die Frau, verjot sind die Lüfte und hatten sie baulten Bachsten Lef. Hilla, seit he für Jun Hild, loffer us sie hier hie durch die Plüschton und in der Waldbutten es Mann und Frau leben. Nee, lot mich in Ruh verwerten mit sich. Ich sind doch dem Herrjott versprochen und will keinen angern Mann. Er war die Bruder, lebt nicht locker. Mit Völbekallen krieg hier zuletzt doch noch rum. Stickum besorgten hier Jalt für die Flucht und eines Neids magten sie sich und im Kloster davon. Et Jalt, wo war und fort. Die zwei Mosen schmeiten und wedeln. Nicht lang und dem Mann kum in Schleite Kompnei. Was die Schwitte des Ofes verspelden und versob, wurde das Öwe ob den langen Straten zusammen geräubert. Sie überfehlen Kutschen und Roschken und plünderten Finnherrschaften, Rieken und Hangelslüt ut. Weil die Mann unter den Spätz wufender Jauste wor, wurde he der Räuber Hauptmann. Hör mit dem Räubern und Plündern ob, hielt Junhild in Ahn. Loffer versuchen, silken und ob ehrliche Art zu Jette bringen. Warum? Die Riekenvögel, denen wir nehmen, sind doch auch nicht ehrlich. Mit Junhild kalten im immer mi in Gewissen. Heder jen staut sich ballhörig. Jetzt schrohet an und schluchet so ja. Vertwiefelt magten et jet, wat et lang nit mi gedonn hat. Mit Junhild fing wir an, dem Herrjott zu bieten. Vater im Himmel, hölp uns in unser Nut, mag dat wir ut unseren Süngen ruht fingen. Aber der Räuberhauptmann drehet immer schlimmer. Enz log he mit seinen Spätzwofen am Stroten Rankhänger am Busch ob der Lur. Der Kalesche verbowerten Frohnherr und Stüren, Stür in Driever zu überfallen.
zu stürmenden Waren, und im Hänger hault ever krumm Soldaten, ob Pferden gereden, zu Schoten mit Flinten. Wer fand den Räuber nit fuchtens tut, wo, den schnappten sie sich, und he wurd an den nächsten Baum obgeknäppt. Der Räuberhauptmann selber liebt dem Fronherr in Schwert, die stof ob der Stell. Moderseelen allein blieb Jonhild zurück. Bitterarm mit Schmeiten und Beden van Dür te Dür magnet sich ob den Wieden weg heim num Grevert. Eines das stonget vom Nonnenkloster, schwag ob den Bein, klopften et höch an de Porte. Jonhild, du böset, in Bezester ledeterin. Drop schmiedet sich der Moder Äbtissin für de Föte. Ich will euch mein Schuld bekennen. Wart, meinten die Moder, breitet an den Schlob statt, bettenet du wie ein Kranke und strick em Leef über den Kopf. Dach lang luget krank und seid immer wir für die Böverste. Ich will euch mein Schuld bekennen. Jede Kier ever heschet, wart. Und mit Kuh mit dazu. No, vertaut em die Äbtissin. Schwester Hilla, du hast unser Kloster nimmer verloten. Du wurst immer bei uns und hast immer treu den Pflichten gedonnen. Nu wart höch af, bis dat unser Herr Jott von dir dat Fieber nömt. Dann süßte wir Chlor. Fieber? Frot mit Jonhild verbaselt. Bloß mit dat Fieber. Die Wört von der Böversten magten et Jans durchhein, bis sie mit der Tiet objing. In den 7 Joren, wo der Butten in der Wald war, hatten ein Engel et Dach für Dach im Kloster vertreten, sind in Dienst und all den Pflichten gedonnen, dat nömmes hie von seiner Flucht jet gemerkt hat. Wie et Jonhild wir gesongt wurd, hätten et jeden Dach, Herr Jott, ich dank dir von Herzen für den Engel und dat hier hi im Kloster 7 Jahr lang alles für mich gedonnen hätt. Lot in mich so auch bei dir im Himmel vertreten, bis dat du mich und im Leben röbst. So ginge 3-mal 7 Jahr lang, dann schlief unser Jonhild ganz selig hin. Et schlief sich geröverter Himmelsbuchte und klopften leis an, du ihren Engel, auf Tülüsen.